Guten Morgen. Ich möchte euch ein Gedicht vorlesen von einem bekannter Frau. Eine liebe Frau war sie. Es heißt Herbst. Blätter, die am Boden liegen, Äste, die im Sturm sich biegen, alles öde, trüb und leer. Eine Last auf der Seele, lähmend und schwer. Der Regen tropft am Stamm der Buche, kleine Blumen, die ich suche. Alles fremd und nix mehr da, was so schön im Sommer war. Die Luft ist schwer, voll Wehmut Mann. Den Winter schon erahnen kann. Er wird mit allen seinen Tücken die Kinderherzen dann beglücken. Der Schnee, er deckt die Erde zu, gönnt allen Pflanzen ihre Ruhe. So geht es Jahr für Jahr im Kreis, die Jahreszeiten wechseln leis. Das war ein Gedicht von Doris Marie Burghoff.